Hallo und frohes Neues mit GTA San Andreas. Ja, wir feiern ja alle dieses scheißbehinderte Neujahr. In GTA werden jetzt die scheiß Stunden runtergezählt durch Schlappe. Ja, neues Jahr, ihr Schweinchen. Boom, yeah. Neues Jahr, Schweinchen. Yeah. Zeit zu feiern, ihr Sposten. Ja, ich wünsche euch allen da draußen ein frohes neues Jahr. Und ich beschäftige mich die ganze Zeit mit Spielen. Mit GTA San Andreas. Wünscht mir in den Kommentaren ein frohes neues Kumpels. Das war ein beschissenes Scheißjahr, dieses 2016 Bullshit. Aber drauf geschissen, Alter. Das war ein steiles Jahr. Ja. Ja, das war eine richtig coole Scheiße, ja. In ein paar... In einer... Ungefähr einer Stunde ist in diesem Spiel ein Happy New Year. Ja. Das wird so cool. Mal feiern jetzt mit unseren Grove Street Bros. Mal feiern jetzt mit unseren Grove Street Bros. Ich bin kein Baby, du hässliches Stück Scheiße. Ja, geil. Happy New Year. Ich bin kein Baby, du hässliches Stück Scheiße. Und alle da draußen ein frohes neues. Yo, Ficker, ihr Schlumpen. Frohes neues Jahr, ihr Trottel. Yeah. Tschüss.